Sag mir ein letztes Mal, was du wirklich willst. Sag mir, warum du mich killst. Warum du mich nur 2 Jahre gestillt und dann nichts mehr von mir gewollt hast. Macht es dich stolz, dass du deinen Sohn vergessen hast? Tränen werden bleiben. Die Tränen werden mich hier auszeichnen. Ich bin nicht feige, nein. Denn ich feite mich und schlag öfters in Gesichter rein. Werde wieder bei diesem Richter sein, denn er will nicht, dass ich in Gesichter reinschlag. Ich schau in deine Augen, ich kann dir einfach nicht mehr glauben. Denn ich kann einfach nicht die Liebe bei dir sehen und die Geborgenheit auch nicht, denn du brauchst mich nicht. Mama, warum tust du meinem Herzen sowas an? Warum sind die Schmerzen so krass und du schaust mich nicht an? Warum baust du nicht mehr auf mich? Ich bin ein Mann. Mama, jetzt bin ich 26 Jahre alt und ich kenne immer noch die Gewalt. Mama, wann hört es endlich auf, dass ich mein Leben endlich in den Griff krieg? Nicht mehr kiff und nicht mehr die ganze Zeit auf der Straße lauf und auf der Straße sauf. Ich pass nie auf, was wirklich auf der Straße passiert, weil es mich nicht interessiert, ob es so oder so für mich läuft. Du weißt eh, dass ich so oder so sauf, es mir so oder so kauf. Denn Mama, ich hab das Lachen verloren. Mama, wo hast du mich denn geboren? Weißt du überhaupt noch, wo dein Sohn das erste Mal die Augen geöffnet hat? Weißt du auch, warum dein Sohn das Herz nicht mehr für dich geöffnet hat? Weil alles vorbei ist, weil dein Sohn nicht mehr frei ist. Mama, siehst du, aus mir wurde ein Tätermann. So wie jeder auf der Straße, Mann, mit seinem Leben einfach nicht klarkommt. So bin ich es auch, der nicht in seinem Leben klarkommt. Ich bin ein Täter, der jedes Mal vor den Richter gehen muss, vor den Richter stehen muss und sich seine Taten eingestehen muss. Mama, es war der größte Fehler von dir, dass du mich abgegeben hast. Und wo bist du hin? Wo ist dein Sohn denn hin? Ich bin nicht glücklich, dass ich von so einer Mutter geboren worden bin. Denn Mama, siehst du, warum ich am Chorren bin, warum ich am Schnorren bin? Mama, siehst du, warum ich fast erfroren bin, weil ich ein Straßenjunge bin. Ich habe keine Perspektive in meinem Leben, Mama. Hab niemals den Anschluss wahrgenommen, Mama. Ist das jetzt bei dir angekommen, Mama? Du rufst mich gar nicht an. Du lässt ihn einfach links liegen, ich bin dein Sohn, verdammt. Doch deine Hand wird mich auch nicht mehr heben. Du wirst mich vom Boden nicht aufheben. Mama, doch eins vergesse ich nicht, dass du meine Mama bist. Denn ich weiß, ohne deinen Bauch würde ich hier nicht existieren. Doch Mama, siehst du, warum ich es exe? Es ist mein Bier, es ist mein Wodka. Es ist die Flasche, die mich wärmt. Es ist der Schnaps, der mich für Sekunden wärmt. Und danach kommt die Kälte zurück. Mama, ich liebe dich, gib mir das Glück, das ich damals nicht bekam. Gib mir doch bitte nochmal deine Hände und nimm mich bitte nochmal zärtlich in die Arme und sag bitte nochmal meinen Namen. Bevor du gehst, bevor die Engel dich nach oben tragen, will ich dir noch vieles sagen. Doch ich kann es nicht mehr, denn du kannst es nicht mehr. Mein Herz schlägt nicht mehr, doch du kannst es nicht mehr. Doch ich kann es nicht mehr, mein Herz schlägt nicht mehr. Doch du kannst es nicht mehr, ich kann es nicht mehr, denn mein Herz schlägt nicht mehr. Doch du kannst es nicht mehr, ich kann es nicht mehr, mein Herz schlägt nicht mehr.